So big. Ih, ich hab das schon aufgerissen, ich Trottel. Probier's aus, Alter! Mir brauchen mer en Mistkiebi zum Einikotzen. Okay, let's go. Hat sich World of Sweets natürlich was eifallen lassen. Ist das euer Ernst? Essiggurken ist e saure Gurken. Ist e Essiggurken e saure Gurken? Sus. Leck mich am Arsch, ist das ein Eimel. Oh, leck mich am Arsch. Oh, der Mistkiebi stinkt auch so stark. Probieren wir das Gurkenwasser. So, jetzt probieren wir die Hot Prigel. Ein Hot Prigel. Die ist hot spicy in flavor. Oh, leck mich am Arsch. Oh. Oh, in der Mitte ist der. Da war er. Probieren wir beide. Wie soll ich das in mein Maul bringen, ha? Je t'aime. Kann nimmer, wirklich. Passt schon, danke, tschüss. Ein Hot Prigel.